Christi zurück. Wie du siehst, es geht um das Area 53 Festival da hier in meiner Heimatstadt, da in der Steiermark, was heuer wieder stattfindet. Datum siehst du eh alles, die Bands siehst du alles, da brauch ich net viel erzählen, da brauch ich net viel drüber reden. Punkt um. Du wirst bis in den Juli hinein bei jedem Video ein kleines 5-sekündiges Clipperl sehen, sag ich jetzt einmal, wo das auftaucht oder wo das erscheint. Kleine Werbung für zwischendurch, wen's interessiert. Die Internetseite hast du unten ranstehend. Und ich werd dabei sein, ich bin jetzt schon in den Vorbereitungen dafür, bissel was erstellen für später dann. Der Rest erfährst du dann in der Roadmap, die demnächst erfolgen wird. Und nun kommen wir zu einem anderen Thema. Jetzt kommen wir zu Generation Zero. Ich habe noch knappe 600 Gigabyte gespeichert, was die Story und die Erkundung der offenen Welt ist. Den Rest siehst du nebenbei noch. Der Weg zum Tank und jetzt das neue Update, das Landfall Update und alles, was halt dann noch dazukommt. Mit der Basisverteidigung et cetera, et cetera. Du hörst auch bestimmt jetzt den Unterschied gleich einmal vom Jetzt hin zurück in den November 2021. Ich hab mir für das Mikro, ich hab zwar noch immer das gleiche Mikrofon, aber ich hatte mir einen Popschutz besorgt. Also auf gut Deutsch gesagt, ich kann da jetzt da hinpoppen, ist es lang nimmer so unerträglich wie damals. Ich bin nämlich damals beim Mikro relativ weit vorn gesessen. Vielleicht hörst du jetzt den Unterschied. Genau. Das war so und ich hab aber dann net dran gedacht, ich hab an die Popschutz, an das Drum da am Mikro, ich hab fast nimmer gedacht. Durch einen puren Zufall hab ich dann eins gefunden, das hab ich gleich mitgenommen und seitdem kann ich da rundum reinrülpsen und hin und her und das poppt weniger. Genau. Kurz und schmerzlos. Und noch was, weil's mir grad so in den Sinn kommt. Ich bin ein schwieriger Charakter. Ich weiß, ich hab vor kurzem jetzt da mit einem Zuschauer von mir und einem Abonnenten eine kleine Unterhaltung gehabt über das, dass ich die normalen Erste-Hilfe-Pakete, mein Charakter, einstopf wie Gummibärchen. Ich bin so und da nemm ich dann auch keine Rücksicht, wenn ich dann in was drinnen bin, so wie jetzt da in diesem Spiel da, da kann's dann schon mal passieren, dass ich 2, 3 Minuten auch über einen Tank philosophiere. Das wirst du dann alles noch sehen, gell? Aber wie gesagt, diese Aufnahmen sind mittlerweile Stand Mitte November 2021. Also bitte schaut euch das Theater an und dann seht ihr im Laufe der Zeit eh, wie ich da hingekommen bin zu dem Stand, wo ich jetzt bin. Es ist eine lange Reise, es ist eine unerträglich lange Reise. Wie gesagt, 600 Gigabyte Aufnahmen warten noch. Das sind rund 140 bis 150 Stunden. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Und nun viel Spaß mit der kommenden Episode von Generation Zero, die Story. Bis dann. Baba. It is impressive that you managed to survive this long. Schaut euch das an. Ach du Scheiße, was machen wir jetzt? Ja, wir müssen kämpfen, es hilft ja nix. Ich müsst mich nur noch eich sammeln. Ich kann nimmer ins Inventar. Schaut euch das an. Dass ich schnell bin. Naja, gar net viel. Shit, daneben geschossen. Kletterer. Wie die. Ja. Sehr gut. Ah, die Waffen hilft wirklich. Rauchraketen. Da probieren wir's. Nö, keine gute Idee. Jetzt wird's taktisch. Cool. Aha. Aha, ha, hi, hi, hi. Zu die Büchsen, der Pandora. Bei dann Krieg. Okay. Gehen wir uns ein bissel Den können wir mal ausprobieren. Da bin ich, ihr Sackflöhe. Mit was kann ich's denn anlocken? Au. Mach mal die. Boah. Da geht's schon ein bissel mehr weiter. Okay. Wir sind noch nicht fertig. Wo bist denn? Komm her, mein Kleiner. Ah, voll geil. Aber von der Seite probier ich das jetzt. Wir sind noch immer zum Looten gekommen von die Hunter. Okay. Wow, es wird wieder mal Tag. Voll geil. Ja, aber wo ist da Waffen? Ah, ich hab noch nicht einmal geschaut. Schauen wir mal. Ich hätt da keine gesehen auf die Schnelle. Abgesperrt. Super. Soll ich mir das jetzt auch alles aufschreiben oder was? Oh, da ist irgendwo ein Relais. So eine Antenne, die müssen wir auch zerstören. Sehr gut. Sanitäter-Paket, auch in Ordnung. Halten E öffnet. Tauschen wir da schnell durch. Ah, das können wir später alles brauchen. Und vor allem, wenn's dann an die großen Maschinen geht, an die wirklichen. Die Wolztrümmer. Gut. Ah. Wurscht. Nehmen wir halt die Waffen nicht. Wurscht. Momentan sind wir eh relativ gut ausgerüstet. Also Nebenmission, siehst. Skogshult. Ich will doch nur ein Unterschlüpfle. Nix. Des is ja gar net. Was jetzt aber net weiß, wo ich mir jetzt aber aa net zu weit aus dem Fenster lahnen will. Ob's die Anita jetzt wirklich gibt durch die DLCs oder ob sie's net geschafft hat. Fragen über Fragen, die beantwortet werden müssen. Sonst bin ich nervös. Was, ich mach da mal zu. Tierisch guter Nachschub. Francis, Schatz, ich musste so schnell wie möglich mit den Kindern verschwinden. Anscheinend ist die Notsirene losgegangen. Aber natürlich haben wir hier draußen in der Pampa nichts gehört. So viel dazu, dass der Kalte Krieg fast vorbei ist. Siehst du, ich habe dir gesagt, dass all das, was sie im Fernsehen über die Perestroika sagen, nur ein Haufen Lügen ist. Wenn du diese Nachricht findest, solltest du wissen, dass ich in den Schneeballschweinepferch bei Kletterer auf der anderen Straßenseite ein Gewehr versteckt habe. Schnapp es dir und hol uns ein, Jonas. Und denk dran, es hat ordentlich was drauf, ist aber verdammt langsam. Okay. Na, siehst, ganz unschuldig, gleich mal a Nebenmission aa gleich mitgemacht, passt aa. Oben waren wir schon. Irgendwas hat uns da schon wieder. Ja. Jetzt haben wir uns dieser erst entledigt, jetzt sind schon wieder 30 da. Ja, solang's kein Hunter ist. Ah, dort hat er, sie, es versteckt. Scheiß, ich brauche dann an Unterschlupf. Metallschlüssel. Ah. Hundemarke. Jetzt haben wir schon einen Hund. Wuff, wuff. Wow. Wow. Die große Frage, wo ist der Unterschlupf? 2000, wow. Muss doch bitte irgendwo mal ein Unterschlupf sein. Wow. Aha. Aha. Oh Gott. Nötigenfalls. Da ist wieder so e große Warze. Oh. Maschinengewehr. Oh. Aber ich glaub, das ist eh so eins, was wir da schon haben. Ja, ein bissel was kann man noch einstecken. Aber auch nimmer viel. Das noch größere Problem ist, mit der kleinen EMP-Zelle lacht uns der Tank aus. Der denkt sich, was grad mit dem Dortskittel. Oh. Jetzt kommen wir zu Waffen, die wir benötigen. Geil. Cool. Sag da was. Wie gesagt, bitte alles nur unter der Voraussetzung, du kennst das Spiel noch nicht. Das sind die FNIX. Klasse C. Und die sind wirklich ein Hammer. Und vor allem, wenn die ins Rennen anfangen, das schaut so, ich würd jetzt nicht sagen arg aus, aber das ist wohl ein Ding, das musst einmal gesehen haben. Weißt was, wir werden uns jetzt einmal ganz elegant davon entfernen. Ich will jetzt net in a Gefecht kommen mit denen, weil das dauert. Dieses Vergnügen hatte ich bereits. Ach so. Ja, wir haben jetzt aber a Problem, wo findt ma en Unterschlupf? Wir gehen da uff, vielleicht ist da oben was. Das ist natürlich ganz schlau von mir. Wir gingen eigentlich, ja, fast in. Kack. Nö. Warte mal. Jenseits der Barrikade. Nicht allein. Wir spazieren da weiter. Die Markierung lass ich dort. So. Es ist aber nirgendwo. Unterschlupf eizeichnet. Ich sich aa kan. Överby Luftwaffenstützpunkt. Wow. Ich will doch nur einen Unterschlupf. Einen Unterschlupf. Einen Unterschlupf, Baby. Das ist wieder so ein Jägeridiot. Mei. Mei. So ein böses Jägerchen. Shit. Irgendwas hat uns grad gesehen. Ich hab so die dumpfe Vermutung, in wenigen Augenblicken sin ma wieder in einem Gefecht. Weiß noch. Aber is aber aa mal e Erfahrung. Jetzt hammer bis auf den einen Platz eigentlich sehr wenig Munition ausgehaut. Gut. Ich hab ja net damit gerechnet, dass ma gleich e komplette Horde von Hund und Hunter aktivieren auf so einem depperten Bauernhof. Ja, wer glaubt denn an den Scheiß schon? Ich net. Gut. Ich will nur zu einem Stützpunkt oder zu einem Ah, ich seh schon. Schau, da oben ploppt's schon auf. Da is irgendwo ein Unterschlupf und dort werden ma dann die heutige Aufnahme beenden. Eigentlich war ja nur e Stund angesetzt. Wo is da? Mehr is da net. Scheiße. Bester Weg. Super. Es is atmosphärisch so extrem gut gelungen. Wir haben aber net viel Zeit. Wir haben net viel Zeit, uns zu entscheiden, was wir jetzt machen. Und nur, ich hab halt nur das Problem, ich will net lila. Ich will mich net schon wieder zurückporten und dann den ganzen Weg nochmal aufmarschieren, weil dann sind wir wieder nur eine Episode unterwegs. Weiß net, ob da Unterschlupf is. Schauen wir mal, vielleicht is da. Nö. Weißt was? Wir werden es jetzt geschwind anders machen. Kurzen Augenblick. Ich setz jetzt da kurz einen kleinen Schnitt und werd uns schnell einen Unterschlupf suchen. Da in der Umgebung. Vielleicht finden ma an. Kurzen Augenblick. So, da bin ich wieder. Wir haben jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder am Flughafen herunten, was im Prinzip der kürzestere Weg wär. Der nächste ist da herum. Und der nächste ist Ober Östervik da irgendwo. Wir probieren's Richtung Flughafen. Haben wir ein Problem. Was, wenn uns die riechen würden? Wir probieren's einfach. Ja, sorry. Müssen wir das nächste Mal, hol ich euch dann, wenn wir vom Flughafen wieder da herkommen, hol ich euch dazu. Und ich spazier in der Zwischenzeit wieder da zurück auf und fertig. Aber es hilft nix. Es ist 3:30 in der Früh und ich soll halt jetzt bald einmal liegen gehen. Wie viel Glück kann ein einziger Mensch haben? Ach ja, einen Fertigkeitspunkt haben wir auch. Nein, mein Großer, du bleibst dort jetzt. Dort vorn schlagen wir dann einen Haken nach links. Wie gesagt, ich will nur mehr einen Unterschlupf in der Nähe von Östervik. Na, das wird so nix. Und ich hab jetzt wieder die komplette Mannschaft aufgeweckt, ne? Na sicher. Die war jetzt ernst gemeint. Boah. Okay. Ja, sicher, Spiel, fliehe ich aus dem Kampf. Ich will net permanent kämpfen. Obwohl, du wirst ja in dem Spiel dazu irgendwie ja gezwungen. Komponentenschaden brauchen wir. Jetzt können wir da um den Schas noch mal rumlaufen. Oh Gott. Ja sicher, gleich viere. Weißt, ich hätt ja nix gesagt, wenn's e normale Klasse wär, aber net die. So. Wir schauen, dass wir jetzt einfach einmal zu einem Unterschlupf kommen. Irgendwie. Lauf. Wir entfernen uns immer mehr von der Markierung. Scheiße! Ganz kurz. Naja, drei Raketen is nix. Da is ein Tank. Ja, der darf ruhig da mal rumtanken. Oder was so ein Tank halt so macht, gell? Passt, jetzt bin ich vom Hund geflüchtet, jetzt bin ich vor die drei Hunter geflüchtet oder viere, nur dass ich mich jetzt mit zwei Hund auseinandersetzen darf, oder was? Alter. Ja, wir müssen uns für später andere Taktiken zulegen. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, ein wunderschönes Spiel. So. Guck dir mal. Wir laufen den Weg jetzt entlang. Bis da, da muss irgendwo der Unterschlupf sein. Dann verabschiede ich mich bei euch. Beziehungsweise ich werd das jetzt schon machen. Und ich meld mich dann am Unterschlupf wieder in der nächsten Episode. Ausgerüstet, ausgestattet und hergerichtet. Bis zum nächsten Mal. Baba.